Das ist Big M, ein großer Exportschlager der Firma Krone Richtung USA, die normalerweise viele dieser gigantischen Mähmaschinen kaufen. Aber was ist schon normal, seit US-Präsident Trump hohe Zölle verhängt hat? Die Sorge bei Krone ist groß. Dass wir keinen Abnehmer finden für die Produkte und dass die Kunden nicht bereit sind, die Maschinen zu den erhöhten Zöllen dann auch abzunehmen und diesen höheren Preis zu bezahlen. Laut dem Zollabkommen zwischen den USA und der EU werden 15% auf alle Güter fällig, 50% auf Stahl, Aluminium und gewisse Bestandteile. Davon verbaut Krone viele. Die Preissteigerungen wären enorm. Dann haben Sie einen Feldwechsler, der dann eben über Nacht quasi nicht mehr 500 oder 550.000 Euro kostet, sondern 700.000 oder 750.000 Euro. Krone befürchtet einen Auftragsrückgang von bis zu 30% für das neue Geschäftsjahr. Und damit nicht genug. Kurz nach dem Deal hat die US-Seite weitere Produkte unter den hohen 50% Zollsatz gefasst, darunter gewisse Landmaschinen. Im Großteil besteht eine solche Arbeitsmaschine natürlich aus Stahl und Aluminium. Und deshalb ist auch ein Großteil eben dieser Maschine von den entsprechenden Zöllen betroffen. Macht das Unternehmen Fehler bei der Deklaration, drohen hohe Strafen. Das Risiko war zu groß. Deshalb hat Krone die Produktion für den US-Markt kurzfristig gestoppt. Rund 100 Mitarbeiter gingen länger in den Urlaub oder vorübergehend in Kurzarbeit. Mittlerweile schrauben sie wieder, aber erstmal für andere Märkte. Der exportgetriebene Maschinenbau, er ist schlimmer von den US-Zöllen betroffen als gedacht, schreibt auch das IW Köln in einer Analyse. Es betrifft eben viele Waren, die im Kernbereich der Industrie sind und damit ein Warenanteil, der relativ hoch ist. Und somit sind insgesamt rund 9% der deutschen Exporte in die USA von diesen zusätzlichen Zöllen betroffen. Krone muss weitermachen. Im Oktober sollen erste Probelieferungen in die USA gehen. Wir erwarten natürlich, dass wir, wenn wir jetzt die Zölle so umsetzen, dass die auch in einem halben Jahr noch gelten. Oder dass wir nicht noch zusätzliche Zölle bekommen oder dass auch wieder welche wegfallen und dafür andere Maschinen. Ja. Ob das mit der US-Administration zu machen ist, müssen Sie bei Krone im Emsland wohl oder übel abwarten.